hallo meine lieben freunde heute wollen wir mal was richtig schönes machen die so die energie richtig hoch bringen und ich habe da eine klasse idee gehabt heute morgen wenn ich morgens auf wache und ich fühle mich nicht sofort da ist ein projekt das muss ich machen und ich freue mich und wum geht da rein wenn ich habe so morgen da wache ich auf und da ist das alles so neblig und grau da weiß ich gar nicht so richtig was ich das so tun soll und was ich da mache ist dann frage ich mir welches positive wird mich heute durch den tag fliegen lassen nicht nur durch den tag tragen nicht nur durch den tag wie so ein auf einem fluss da so den tag herunter segeln sondern sogar so hoch fliegen lassen welches positive kann ich denn da wohl brauchen und was mir so in den sinn kam war dass wenn ich irgendwo heute ein bisschen fortschritt machen würde mit meinen irgendeinem projekt an dem ich am arbeiten bin das wäre dann wird der tag schon gut dann könnte ich nachts ins bett gehen und sagen ja das war ein guter tag da habe ich fortschritt gehabt ich gedacht gut also fortschritt das ist sehr schön und dann will ich das gleich mal machen da gehe ich da meinen garten und immer so ein bisschen fortschrittsenergie und dann hörte ich da so hinten im kopf so ein kleines lachen und sagen und dass das wort das kam so vorwärts da musste ich natürlich lachen und ich habe auch ich habe auch ein lied das ich mal geschrieben habe das heißt vorwärts oder zur hölle und das also für mich ist das die ganze sache mit dieser vorwärts bewegung ist ja die zukunftsorientation in der modernen energie also wir müssen brav und tapfer in die zukunft gehen vorwärts und ja das war so richtig energie schub für mich dieses vorwärts und da habe ich bin ich wirklich aufgewacht so und habe gedacht mensch das ist doch eine schöne sache vorwärts wollen wir das doch mal zusammen energie tappen vorwärts und das kann dann bedeuten für dich was es will vom womit du nun vorwärts gehen möchtest auf ein ziel zu oder auf eine bessere zukunft oder einfach nur so richtig mal hier in die universelle ordnung damit einsteigen wo alles vorwärts marschiert immer nur vorwärts vorwärts okay ich möchte vorwärts gehen ich möchte es vorwärts machen es wird losgehen um anfang herzposition einfach mal vorwärts ja ich möchte so sachen vorwärts ich möchte bewegung da rein kriegen ich möchte vorwärts bewegung haben das ist die idee und jetzt einfach sagen wir vorwärts ich möchte vorwärts gehen vorwärts fliegen gehen das ist doch so schwer vorwärts vorwärts geht's los geht's vorwärts vorwärts im weitesten metaphorischen sinn vorwärts im weitesten metaphorischen sinn vorwärts auf allen ebenen vorwärts auf allen ebenen vorwärts vorwärts im geist im körper in der seele vorwärts es geht los vorwärts ich mache mich auf ich mache mich auf es geht los vorwärts nicht vergessen schön tief zu atmen vorwärts die frische morgenluft vorwärts es geht vorwärts schnell und schön schnell und schön ohne zweifel ohne ängste es geht vorwärts es geht vorwärts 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 mit freude vorwärts ins glück es geht los vorwärts ins glück vorwärts in die freude vorwärts mit der freude das ist doch klasse mensch vorwärts mit der freude vorwärts ich will vorwärts gehen ich will vorwärts sehen ich will weit weit in die zukunft sehen vorwärts in die zukunft vorwärts in die schöne zukunft in die wunderbare zukunft in die zauberhafte zukunft vorwärts in die zauberhafte zukunft wenn ich nicht auf diesem stuhl hier säße da würde ich da schon im rumspringen sein vorwärts vorwärts gehen mit unseren lieben und unseren freunden wir gehen zusammen in die zukunft vorwärts gehen vorwärts fliegen ich sage immer gehen brauchen wir doch nicht so langsam zu gehen vorwärts fliegen richtig mal die alten feste und ballastete loslassen und vorwärts fliegen vorwärts vorwärts und nie zurück immer vorwärts nie zurück wunderbar immer vorwärts vorwärts mit liebe und mit freude so einfach ohne sich da anstrengen zu müssen das ist so schön das ist leicht es ist leicht sich vom universum vorwärts tragen zu lassen ich lasse mich vom universum vorwärts tragen wo das ist schön ich lasse mich vom universum vorwärts tragen vorwärts immer schön vorwärts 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 ins glück das glück erwartet uns im zukunftsreich vorwärts schön und glücklich in die zukunft tragen lassen das war also für mich wirklich toll da waren so viele verschiedene emotionen da war die aufregung als wir sagten los geht's jetzt geht's los vorwärts das war ganz toll und sobald ich das jetzt hier gesagt haben da kam das wieder diese energie strom vorwärts jetzt geht's los da war das und dann da war diese sache mit der vorwärts ins glück dass da vorwärts ist nicht so ein so nebel ding da ist das glück das leuchtet das sind die sternen momente auf unseren zeitlinien das war also wow und dann der war diese sache wo man da reinsteigt in diesen strom diesen tanz des ganzen universums der großen kreativen ordnung dass wir ganz damit reinstellen und dann ist das wie so ein strom der uns einfach mit fliegen lässt und das war auch toll da hatte ich so die ich brauche mich nicht so anzustrengen das ist nicht so hart wie meine armen gestressten aspekte das immer geglaubt haben das muss man nur wieder reinsteigen in diesen strom und das war auch schön ich kribble also von kopf bis fuß ich hoffe dass du auch was gefühlt hast dass du was gespürt hast und vielleicht kann man sich daran daran erinnern wenn man ein bisschen energie arm wird einfach zu sagen vorwärts jetzt geht's los und die energie wieder hochzubringen ich hoffe das hat spaß gemacht alles liebe bis zum nächsten mal tschüss